Du bisch erbärmlich. Scheißteil. Ah. Habe ich gerade an meinen Fail vom letzten Mal erinnert. Schaut jetzt mal an, es ist so erbärmlich, eins allein. Und ja, ich hätte genug Material, um jetzt alles zu machen, aber ganz ehrlich, habt ihr Lust? Wollen wir noch mehr Solarpanels machen? Ich kann es irgendwo mein Zeug, eben, ich habe es wieder verloren. Wo habe ich mein Zeug wieder verloren? Keine Ahnung, da liegt noch ein MFSU. Oh, was macht denn das da? Ja, ich habe einfach mal eins gemacht. Ich weiss, wo es herkommt, aber Moment geschwind. Ich weiss, was herkommt, aber gleich. Wir gehen jetzt einmal. Also zuerst mal, mich schiesst es ein bisschen an. Es ist wieder der alte Server, der neue habt ihr gar noch nicht gesehen. Ich habe mir. Es ist die gleiche Map, es ist einfach ein anderer Server und zwar wäre es das Mindcrack Package gewesen. Du bist mal bitte still für einen Moment, sonst hau dich gerade um das nächste Mal und etwas sagst. Okay. Mindcrack kennen Sie sicher, Mindcrack, der Etho und so, es sind alle bekannten YouTuber, die englisch sprechend sind, sind auf diesem Server und machen Videos dort. Sie haben ein eigenes Mod-Package. Sie haben ein eigenes Mod-Package kreiert bekommen von den Macher. So einfach mit noch gewissen Mods mehr drin. Es sind, glaube ich, nicht ganze 40 Mods mehr, oder was weiß ich. Auf jeden Fall hätte ich das gern wollen. Hans App zum Laufen gebracht. Wir sind gestern voller Freude drauf rumgewieselt. Ich habe auch 37 Minuten Bildmaterial, Filmmaterial, wo ich euch noch könnte zeigen. Vielleicht schneide ich es auch noch ein bisschen zurecht, vielleicht zeige ich es auch gar nicht, weil eventuell werde ich nie mehr auf den Server kommen, das würde mich nur anschiessen. Ich sage nur eins, explodierende Fledermäuse im Nether. Voll cool. Portal wären einfach nicht mehr, aber das stört mich gar nicht, weil sie jenste geile Train-Mods und Railcraft und was weiß ich hat. Ja, leider, ah, was heisst leider, es wäre die gleiche Map, es wäre einfach mit 100'000 Sachen mehr. Es wäre nämlich zum Beispiel auch noch die Handsaw, wo man so geil kann Blöcke verschneiden kann. You won't regret this. Genau, wo man kann Blöcke geil verschneiden kann, wäre auch dabei gewesen. Aber, tja. Es läuft einfach nicht mehr, sie haben etwas verändert und mir hat's geheissen, ich bräuchte die und die Mods oder die und die Mods sind nicht mehr aktuell. Mir hat's grad vorher ein Update gegeben, also wahrscheinlich haben sie einfach etwas verändert und einen Fehler gemacht. Das wird heute Abend, morgen, irgendwann bald wieder laufen. Ich habe gefunden, einer hat Comments geschrieben, ich soll ein Turtle Tutorial machen. Es wird wahrscheinlich nicht so, wie du dir das vorstellst, weil ich kann keine Lua. Das ist die Sprache, wo Turtles reden, sozusagen, wo man kann programmieren, Programmiersprache von ihnen. Es ist auch eine richtige Programmiersprache. Wir hätten können den Weg nehmen. Ich habe gefunden, ich zeige euch den richtigen Weg, den ich ohne Portal habe. Ja. Er ist so ausgegraben. So ein bisschen meine Beute. 22 Dias und ein einzelner Dias sind übrigens noch oben gelandet, die habe ich schon da. Hopp, mein Baumaterial, also einfach mein Lager, das ich habe. Da habe ich einen Kreis gemacht. Das stört mich, das ist nicht einberechnet. Ich muss erst einen Soundtest machen, sorry. Ich komme gerade wieder, weil es tönt mir zu laut. Ich komme gerade. Das läuft wieder! Das ist das Mindcrack Package. Der Miteinander hat mir vorher geholfen, das ist voll geil. Ich find's einfach voll cool. Oh, das kennen wir. Oder? Nein, ich meine es anders. Ah, herrlich, 8-Bit-Musik, ich liebe es. Wie gesagt, ja. Er ist eh voll, der Server, kommen eh nicht drauf, scheiß auf die IP. Aber, ja, nein, sorry. Ja. Ihr hört, ich habe einen Sound, wenn ich gehe. Schon mal, das ist neu. Das können wir da mal sagen. Wir haben Stolen Presents, voll cool. Es hat jenste neue Bienen. Oh. Nein, wo ist sie? Hans, nein, nicht Hans. Ich will Handschuhe. Handschuhe. Und es hat. Ah, sorry. Ich bin so aufgeregt wie ein kleines Kindli. Nein. Wand heisst es, oder? Ja, es gibt Zauberstab. Oh, und es ist tierisch krass. Thaumcraft ist so krass. Und jetzt gehen wir die Nether Fledermäuse anschauen. Und ich brauche Musik. Wo ist meine Musik? Ah ja, ich habe ja vorher ausgeschaltet, weil wir 8-Bit-Musik gehört haben. Da kann ich nicht E drücken. Okay. Ich habe es ein bisschen leiser gemacht, das ist wirklich zu laut. Jetzt ist es wahrscheinlich fast zu leislich, aber ah ja, mich hat es ein bisschen gestört, wenn es zu laut ist. So. Ihr seht, das habe ich vorher nicht gehabt. Wir haben schon einen Weg zueinander. Es ist nicht ganz so weit. Wir verbinden uns jetzt eben mit diesen Schienen. Wir machen geile Zeug, so Schnellzeug und all diese Sachen kann man machen. Man kann sich... Was war jetzt das gewesen? Man kann sich ganze Gotthard-Bohrmaschinen bauen, Mann. Wirklich. Also, ja, es ist 3 auf 3. Mehr nicht, aber hey. Man stellt dann einfach... Ihr müsst euch vorstellen, wie gross ist sie? Ich habe sie gesehen in einem Video. Vielleicht baue ich sie auch mal. Vielleicht geht sie von da... etwa so. 4 Blöcke circa. Ja, ich muss jetzt ein bisschen abschätzen. 4 Blöcke circa breit und 3 Blöcke hoch. Und auch fast 3×3. Und das hat dann hinten, es sieht aus wie ein Pfeil so. Hinten hat so ein kleines Zeug und da kann man rechtsklicken und die Schiene rein tun, Treibstoff, Fackeln und das macht dann einfach so einen Tunnel. Es ist so cool. Aber eben, wie ihr seht, das Portal ist nicht mehr da. Es gibt es nicht mehr. Ich bin abgeschnitten. Ich bin jetzt wortwörtlich 11 fucking 1000 Blöcke von ihm weg. 2,5, 2,3 von ihnen 2. Wieso er so weit weg ist? Wir sind alle in eine verschiedene Richtung. Haben uns davon gemacht, eben, es ist eigentlich nicht zeitgleich passiert und trotzdem ist jeder in eine verschiedene Richtung. Er ist zu einem riesigen Meer gekommen und das ist, ja, hat dann halt wieder müssen weiterfahren, bis das Meer aufgehört hat. Und jetzt wohnt er gleich über dem Wasser, es ist noch lustig. Also, ich muss nachher nochmal einen Schnitt machen. Ja, sorry, dass wir nochmal laufen, aber mein Portal Gun ist Dings nicht gesetzt gewesen. Müssen wir nochmal machen. Und da oben habe ich es jetzt leider verhangen. Was ist denn da? Strange! Da hat wahrscheinlich das Portal ein bisschen falsch gesetzt. Ja, es ist immer noch Beta-Version. Immer noch Beta. Das haben wir gesehen. Also, wo ich eigentlich stehen geblieben bin, jemand hat mir Comments geschrieben, Turtle Tutorial und ein Quarry Tutorial. Ah. Was ist das? Ah, ja genau, es hat neue Texturen gegeben. Das ist, glaub ich, beides Silber, was mich nicht täuscht. Ah nein, Lidor und Silber, okay. Ich habe gemeint, das hat auch geändert. Aber in dem Fall nicht. Kupfer haben sie doch nicht geändert. Ach, wo nicht. Eben, einer hat mir Comments geschrieben, Quarry Tutorial und Dings Tutorial. Turtle Quarry. Ich setze es mal mit euch um, dann seht ihr es auch. Bauen. Ich meine, bauen, ja, voll easy, oder? Ich meine. Quarry. Ah, fuck, wieso bin ich da wieder? Ich will das, ich will nicht cheaten. So, aber natürlich ab und zu, wenn man Lag tot hat, cheate ich dieser Person alles her. Oh, ich höre ein Skelett, das schiesst mir jetzt ein grosses Loch. Das braucht man für eine Quarry. Wow, was? Nicht im Ernst, haben sie das Rezept verändert? Ey, es war mal ein Diamantpickel gsi. Oh wow, Moment. Ich muss nämlich mein nächstes Gegenständchen anschauen. Was haben sie auch verändert? Oh wow. Was ist das? Oh wow. Willst du mich Nein. Seht ihr das, Leute? Oh Halleluja. Nein, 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 nein. Wir sind da. Simpel und einfach am Löcher graben. Ah, da bist du. Nochmal einen. Voll easy. Simpel und einfach machen wir da unser Turtle-Spiel. Ich zeige euch, was ich weiß und was ich kenne. Es ist nicht viel, aber es ist etwas. Ich komme zu Schlag. Ich habe alles das habe ich mit ihnen Hilfe gemacht. Es ist ein Kreis von 101 Durchmesser und er wird tiefer gemacht jetzt und es wird höher gehen. Und an der Wand, also da wird dann auch, das wird alles ausgehoben. Die Mitte hat eine Straße und aussen hat eine Straße. Das ist so mein Plan. Wie es dann wirklich aussieht, weiss ich nicht. Also 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Gut. 1, 2, 3, 4, 5. Gut, dann muss sie da sein. Das ist jetzt einfach ganz einfach. Ich weiß, dass man sie könnte. Jetzt gibt es sogar. Warte mal. Jetzt gibt es da so eine Charging Bench, Charge Station, wo man Turtles kann anhängen kann, und dann haben sie wirklich viel Energie. Im Moment mache ich es so. Wenn ich jetzt da noch Blöcke rein tue, würde sie bei einem anderen Programm gerade unten dran eine Brücke bauen. Das ist noch praktisch. Aber wir machen jetzt andere und das heisst Excavate. Für mich heisst es aushöhlen, oder? So Cave oder so, weißt du auch nicht. Und 5. Es soll 5 mal 5 werden. Jetzt, ja. Fackel pissen sie. Ja, ist cool. Ja, sie macht einem Schaden. Und wie ihr seht, schaut da den Pickel. Seht ihr es? Man hat es mit einem Pickel gemacht vorher. Ui, jetzt hat sie mich wieder fast gehauen. Und ja, sie fährt jetzt da an. Wenn wir sie ein bisschen abpissen. Ah nein, es macht sie nicht mehr, sie geht nur einmal durch. Jetzt könnte ich eigentlich wieder Licht machen. Das ist Quarry, wo immer hure schnell abpisst ist. Und ja, es tönt blöd, aber ja. Ja, ist gleich, ich zeige es euch dann mal. Ja, schaff du. Wir gehen mal mit den anderen Turtles ein bisschen weitermachen. Das kann man eben, man kann sie irgendwo hinsetzen. Ich setze es jetzt da oben her, weil. Nein, es sollte sich schon lohnen. Da habe ich jetzt noch viel zum Wegdingseln. Jetzt machen wir da einfach mal Platz, weil das Programm macht einen 2 auf 3 Gang. Also eigentlich macht man es am Boden und dann macht es einen schönen Gang. Ich mache es jetzt da oben. Und das ist einfach ganz einfach Tunnel. Der gebe ich jetzt mal 5 oder 6 sogar rein. Sie soll auf jeden Fall genug haben, weil sie geht 80 Blöcke. Was? Was? Okay, es ist voll strange. Eben. Ich habe ein bisschen Angst. Tunnel 80, sie geht mal 80 Blöcke weit. Und sie macht das. Jetzt gehen wir ein bisschen in die Nähe von der anderen, weil die tut zwischendurch, kommt sie rauf und tut sich dann entleeren. Es tut eben so, wie wenn sie würde schiessen, aber ja, sie tut sich entleeren. Das scheint übrigens auch immer. Aufgrund Lags. Nichts anderes. Die, die einen schwächeren PC haben, haben Lags, glaube ich. Übel. Abstand macht gar nichts, sie fährt einfach normal durch. Was ich sonst noch kann. Okay. Ja, geben wir Treibstoff, weiss doch auch nicht. Jetzt kann man da zum Beispiel, ich glaube, so ist es, Programs, ja. Jetzt kann man da so Sachen schauen, eingeben, was auch immer, Refuel. Ah, das habe ich jetzt zwar noch nie gemacht. Fuel Level ist 86. Und ich weiss auch, dass man kann mit Punkten, ich weiss jetzt nicht, das probiere ich jetzt einfach mal. Turtle, Move und dann irgendwie Forward oder so. Das geht, oder? Das weiss ich. Jetzt probiere ich einfach mal. Refuel. Und am Schluss müssen wir noch eins machen. No such program. Okay, keine Ahnung, eben, ich check's wirklich nicht. Auf jeden Fall, man könnte da noch ins Lua rein. Und ich kann, was kann ich jetzt, glaub, sagen? Jetzt kann ich, glaub, einfach sagen: Nil. Nil heisst, weiss nicht was. Irgendwie so. Ah. Time to call nil. Keine Ahnung, Leute. Wie ihr seht, ich muss nochmal Tutorials schauen. Ich habe einfach ein Tutorial mal geschaut und das ist das, was ich weiß. Erbärmlich, ich weiß. Auf jeden Fall, wartet mal, irgendwie kommt man noch ins Exit. Wie kommt man wieder zurück? Ich glaube, warum? Ah, ohne Dings. Nein. Edit könnte man auch noch, da kann man selber ein Programm schreiben, aber ich bin jetzt im Lua rein und komme da gerade nicht mehr raus. Das heisst, oder? Voll geil. Wir machen jetzt einfach mal Dance sonst. Preparing to get down. Alright. Und jetzt tut sie get down. Voll cool. Nein. Oh. Bist du dich schon am Entleeren, Kumpel? Stuhlgang? Ah. Alright, was kann ich sonst noch? Ich habe gerade noch etwas gehabt. Gerade noch etwas gehabt. Ja. Gehen wir noch rein. Ah, genau, Edit. Usage Edit. Ah, genau, jetzt sage ich mal Edit. Und dann kann ich ein Programm nehmen, zum Beispiel Bewegung. Bewegung, ja, stimmt. Und jetzt können wir da ja schreiben. Zum Beispiel. Und ich glaube, es ist eben so. Oder kommt da jetzt echt das Teil drin? Es könnte noch sein. B. Oder ist das jetzt klein geschrieben? Ich weiß es eben, ich weiß es wirklich nicht. Und da ist es. Ja, ich probiere es jetzt mal klein und groß. Keine Ahnung, Leute. Es ist so peinlich, was ich jetzt da mache. Man. Save to Bewegung. Jetzt kann ich das auf jeden Fall sagen, wenn das jemand ein bisschen besser checkt. Und dann sollte sie das machen. Und wenn ihr seht, sie macht es nicht. Ah. Ah, schaut das mal an. Danke sehr. Es ist gerade alles in meine Rucksäcke rein, aber das ist kein Problem, ich schaue es immer nachher an. Waiting for Fool. Nimm. Nimm. Nimm alles. Und da irgendwie ab Level 15 oder so. Wärst jetzt zwar schon. Stopp ich's, weil Dias hole ich mit dem Rock Cutter raus und Rock Cutter, ich glaube, ich habe es schon mal gezeigt und erklärt, ist nichts anderes einfach als ein elektrisch Silk Touch, oder? Und man kann das in Macerator tun und ich komme dann 2 Kohlen über, beziehungsweise 2 Dias. Ich könnte auch mit einem Fortune Pickle dahinter gehen. Ich habe mir aber immer noch nie so einen Zaubertisch gemacht. Ich könnte zwar einfach zu miteinander über, aber bäh, ist zu weit. Im Moment haben wir eh keine Verbindung. Das ist auch komisch, amix stackt es. I don't know why. Und was mir auch viel passiert ist, ich verliere oft meine Turtles. Ah, jetzt haben wir gerade gefragt, was sie macht. Auf jeden Fall, da hat sie jetzt nichts mehr zum Bauen, also es ist sinnlos verschwendet. Ja, ganz okay. Ich check's nicht, wieso das amix stackt. Ah, man kann stacken jetzt neuerdings. Aha. Das war eben verbuggt gewesen, weil ich habe zum Teil beim Aufsammeln sind es eben so 2 und 1 geworden und da habe ich es zusammentun und es ist nicht gegangen und dann habe ich es auseinandergenommen und es ist wieder nicht mehr zusammengegangen. Das war voll strange gewesen. Wo bist du? Oh ja, da bist du. Da bist du irgendwo. Oh, Lichtbugs sind es auch noch. Ja, komm, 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 wo ist er? Oh, so aggressiv. Ich bin durch den Gravel durchgeschwommen, so wie es aussieht. He? Strange. Ja. Jetzt schaue ich mal, wie viel Zeit ich schon habe und dann je nachdem machen wir noch was oder nicht. Ja, ich habe wieder mit Rumbabbeln schon wieder 18 Minuten gefüllt, Mann. Was soll ich jetzt mit dem Material machen, das ich noch habe? Separater Part? Gar nicht. Ja, die hören Fledermäuse und meine Reaktion ist schon ganz. Ja, ich schneide was zusammen und eventuell hänge ich es dran und sonst mache ich ein separat irgendwas. Wir sehen uns das nächste Mal. Ich hoffe, dann bin ich weiter. Ich werde jetzt heute nicht mehr weitermachen, ich muss pennen und so, aber bis dann. Peace.